Mein Leben lang wollte ich diesen Job haben. Schon als Junge wollte ich Polizist werden. Officer Serpico meldet sich zum Dienst. Polizei! Steht weg! Halt! Hier, ich gebe dir deinen Antrag ein. Ich nehme kein Geld. Hallo Frank. Hi Frank. Hi Frank. Hallo. Ich habe also keinen Grund meinen Job zu riskieren. Du riskierst ihn schon Frank, indem du das Geld ablehst. Frank, ich habe Commissioner Delaney alles erzählt, was sie mir gesagt haben. Er will, dass sie dort aushalten. Seid mir doch mal ehrlich, wer traut schon einem Bullen, der nicht bestechlich ist? Franky, ich möchte nicht, dass dir was zustößt. Wo soll ich hingehen? Ich kann nichts weiter tun. Wiedersehen Frank. Und die Angst hat, dass sie nicht mehr haben. Das war christ. Man kann Aktionen. Wind Amsterdam. Und die Angst hat nachts schon in der Mark девin.